8. Dezember. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Wintersonne von Max Dautendey. Es geht ein Licht vom Himmel wie Rosenmilch, geht durch die leeren Bäume über den Schnee, über das Schilfdach einer Hütte, über einen kauernden blauen Mann und eine gelbe ziehende Herde. Der Schnee in blauen Scherben auf dem Hüttendach, um die Hütte in gelben Meerschaumwellen. Vergiss mein nicht Blüten und Rosen in den Schneegruben. Der Schnee knistert fiebernd wie Seide. Seiden die Luft, goldweiß und goldrosig gestrählt. Opalfarben schweben über den Schnee, kaum hörbar, zart wie der Atem der Perlen. Aber über allem bricht rauschend das Licht im Duftguss aus weißem Kern, steht in weißem Rosa und höher Gold, blasses Silbergold und blüht, entfaltet wie eine Blume. Es wird lebendig, der Schnee, in blau glimmenden Schatten steigen Flammen und aus Kristallbrüchen Gase, blaue und rosige, weiten die Luft. Mit ihnen summende, violette Dämpfe rauschen unter der Hütte, fangen sich im Baumgeäst hoch. Die kahlen Bäume stehen in der Luft wie die rosigen Adern auf durchsichtigen Blütenblättern. Es geht aus allem eine nadeldünne Kühle, eine streichelnde Weichheit wie die Schiller auf kühlen Muschelschalen und Perlmutter. Der blaue Mann steht gebeugt im Licht. An ihm vorbei zieht die Schafherde aus der Hürde und breitet sich über den Schnee. Es geht warmer Lichtfriede über den kalten Schnee. Auf Engelfittichen eine kinderlallende Andacht. Im schmeichelnden Gießen von Düften das Entfalten einer Taube auf rosigem Silbergrund. Das wispernde Beten ganz kleiner, runder Engel mit Veilchenaugen und Blütenstaub im Haar und Daunenflügel im Nacken und Musik von elfenbeinernen Harfen. Ende von Wintersonne von Max Dautendey, gelesen von Hokuspokus.